Oh nein, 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 warte, wer ruft denn so mal? Ja, ich muss jetzt mal was aufnehmen. So, ich muss jetzt mal was aufnehmen. Stehen Ihnen noch 0,03 Euro zur Verfügung. Ja, ich muss jetzt mal was aufnehmen. Hallo. Hallo? Hallo. Wer ist da? Ist da Marike? Ja. Hi, ich bin ein Freund von deinem Ex, von André. Aha. Hast du ihm gerade ein SMS geschrieben? Ja, nein, nein. Wie bitte? Ja. Achso, ja, ich sollte nur sagen, dass er ein dickes, fettes Kreuz bei Nein macht. Weil André ist gerade auf Klo. Ich kann Gott mehr auf dich. André ist gerade auf Klo, der weint gerade. Ja, ich bin ein Freund. Nein, er ist wirklich auf Klo, weil er wollte eigentlich heute mit mir bei mir schlafen. Ich bin Mario, warum? Ich bin ein Freund. Er ist nicht da. Sag ja, ich bin ein Freund. Warte, warte, er ist gerade da. Ja? Hallo. Ja, wie geht's? Hallo? Hallo? Ja? Bist du da? Ja. Hast du mal in den Internet gekommen? Ja. Wirst du mal in den Internet laufen? Nein. Wie du nicht? Keine Zeit. Wie du auch nicht? Ich bin gerade mit einem paar Kollegen, wir machen Männerabend und so. Ich verstehe dich nicht, die Verbindung, ich höre nur so ein Rauschen. Schrei mal bitte nicht so ein Telefon. Ich kann dich nicht verstehen. Mach mal bei dir die Hintergrund, Leute, leiser. Wo bist du gerade? Wo bist du gerade? Wo bist du gerade? Ich höre nur so. Hallo? auch die Europäer schädigte ja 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 die Ereignisse ja aber auch noch nicht so gut ja ja ich bin doch dran ja die uns er hat die Bedeutung der hat aber das ist der nicht ich kann nicht auch verstehen die Kreative da gibt es den ersten Echtern der auch ja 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 ich hab' die Witzel ich hab' ich doch dann geht mir André André ist auf Klo man da weint gerade der Karte NDR Beheutung Standart, hallo? Mach mal Musik aus! Mach doch auf! Ich glaube nicht! Was? Ja, André, ne? Raffaela? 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 Kannst du glücklich, André? Ob ich glücklich bin? Ja. Kommt drauf an! André ist mit mir ganz glücklich. Wann ich schlafen? André schläft heute Nacht mit mir. Mit mir schläft André. Es gibt so viele Männer hier, die mit mir schlafen wollen. André ist glücklich mit mir seit zwei Wochen. André, ich will mit und bei dir schlafen. Und wir wollen alle hin, nicht! André! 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 Ja! Ich bin immer noch da. Okay, tschüss! Ey, hab doch meine Hande, darfst du bin irgendwie keine Scheißkind. André! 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 Seid mal kurz leise! Was? Auf geht! Ohhhh! Ohhhh! Die sind alle so laut, ich versteh dich gar nicht! Hä? Nein, ich will nicht schlafen! Nein, ich will nicht schlafen! Nein, er will nicht! Nein, er will nicht! Außerdem komme ich viel zu spät wieder! Er hat seine Tage! Nein, er will noch bei mir bleiben! Und mit mir schlafen! Und mit mir! Und mit mir! Und mit mir! Und mit Jonas! Wir machen heute 7er! Wir machen heute 7er! Und bitte! Gangbang! Das geht nicht! Bitte! Kannst du nicht vorbeikommen, wenn du noch lecker hast! Weißt du doch! Doch André! Bitte! Nein! Bitte! Kannst du kein Deutsch? Nein! Ende! Jetzt! Nein! Jeder Deutsch hat 2 davon! Wir springen doch tief! Wie geil! Ja! Das ist ein Gewalt! Wieso denn überhaupt? André! Ich hatte einen Weg! Ich hatte einen Weg! Ohne meinen Eiswurz! Sag ich dir recht! Ja egal! Dann das vergessen! Hab dich lieb! Hattel und so! Aber bevor ich dachte, das verkehrt nicht! André! Ja, was? Ah! André! Ich weiß nicht, dass das nicht geht! André! Du bist gegen! Nein! Du bist gegen! Du bist gegen! Nein! Du bist wieder zurückgeschrieben! Du bist wieder zurückgeschrieben! Was? Daniel! Richtig! Du weißt doch warum! Bitte! Bitte! Nein! Du denn! Warum denn überhaupt? Nein! Ich weiß auch! Nein! Weil jetzt hier gibt's nicht! Meine Arm bin nicht gebraucht! Vergiss es! Bitte! Wie? Warum? Ja! Ich bin doch vorbei! Ich bin doch vorbei! Nein! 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 Wir machen jetzt nicht nicht? Nein! giờ歓... ANDRE! Nimm ich gleich in den Mund! Verdammte Scheiße! Ja! Und Gott! porque... go到... und du bist klar und lös Oh andré...